einen Zauberspiegel. Großmutter, schau mal, wie es draußen schneit. Auch die Schneeflocken haben eine Königin. Eine Schneekönigin, oder? Hi! Mich hat etwas ins Herz gestochen. Jetzt wirkt mein Zauber. Sie hat alle Erinnerungen vergessen. Diese schaute das kleine Mädchen lange an und dabei wackelte sie mit dem Kopf. Was machst du da so allein? Im Wald? Bitte hilf mir, liebe Krähe, bitte. Und wer hat dich ins Schloss gelassen? Kind, wie lange bist du denn schon unterwegs? Das weiß ich nicht. Das weißt du nicht? Nein. Sie weiß das nicht. Sie weiß das nicht? Du weißt das nicht? Das sahen die Räuber. Und da kamen sie gleich angerannt. Gold! Neben dem Räuberhauptmann stand plötzlich sein Tochter. Soll ich dir meine Geschichte erzählen? Ja, zum Einschlafen. Ja. Also, es war ein Wintertag. Liebe Frau. Liebes Rentier. Hast du schon die Schneekönigin gesehen? Jeder in Lappland hat die Schneekönigin gesehen. Da! Das wird dich zur Schneekönigin bringen. Ich werde dir ein Schreiben für die Findin mitgeben. Ich habe ja gar kein Papier. Oh was, ich schreibe es einfach auf den Stockfisch. Was? Buchstaben zu legen. Ewigkeit. Mein Kai. Aber Kai. Rosen, sie blühen. Sie
Applaus.